Jo. Für wen? Wenn du jetzt natürlich die ganze Zeit redest, für Kai. Für wen ist das wichtig? Für wen ist das wichtig? Wie daheim geblieben. Warte mal, ich pack da noch einen Platz drauf. Der Hallert. Ja, der setzt sowas mal ins Internet. So. Warum? So ein schicker Ofen. Ja, stimmt.